Was ist das für ein Arschloch? Das ist der Hutmacher, das ist ein sehr guter Boxkämpfer. Ich kenne nicht dieses Arschloch. Ja, Sie, Mann, er arbeitet für mich, der bringt Baupläne für mich. Paco, eine Frage. Plata o plomo? Está claro que sí, que yo quiero plata, puta madre, tú Ah, sabes que okay. yo quiero plomo, Problem. Mann. Dios, Sauer. Dios. Hast du Neuigkeiten für uns? Ja, ich habe dir acht Baupläne. Was willst du für das haben? Moment. Was kostet so einer neues? 20? 15.000. Ja, 120K für alle acht. Ist zu teuer. 100? Ist zu teuer. Nein, Herr Mann, für 100 ich nehme. Wir geben dir 70K plus du hast noch ein bisschen Schutz bei uns. Nein, Herr Mann, 90. Nein. Okay, Tony, gib ihm 100. 95. 100. 100. Gib ihm 100 und kein Schutz. Herr Mann, und eine AV. 50. 100.000. Aber erst, du mir zuerst beantworten. Plata o plomo? Plata o Plomo. Nein, na, Bruder. Entweder Du musst Plata eine Antwort geben, oder Mann. Plomo. Oder Plomo, amigo. Plomo. Sagen Sie mir. Oh Ja, mein Plomo. Gott, Hermano. Plomo. Ich glaube nicht, er will Plomo. Ich Also, glaube auch nicht, er will Plomo, Hermano. gibst du mir Hast du nicht. Plomo gesagt? Bist du wirklich Plomo? Ist kein Problem, Herr Manno. Er ist nur geschäftlich hier. Du musst sagen, Plata Du, ist besser. acht Baupläne auf AHV? Nummer 90. 90, da. Was kann man mit diesen Bauplänen machen, Hermano? Also, Herr Manno, ich glaube, du besser gehst jetzt. Ah, so. Okay. Schön. Hutmacher, ich erwarte dich Danke, wieder bei Herr der Manu. nächsten Box-Event. Erwarte Ja. dich wieder, okay? Auf jeden Fall. Okay, mach's Herr gut. Hutmacher. Mach gut. Komm gut nach Hause, pass